Hallo liebe Wohnmobilfreunde, wir sind zu Gast bei Julians GNS. Wir haben hier geballte Ladung, die Gasfachfrau, den Gassohn. Wir haben auch Tools to Camp mit dabei. Du, der Gassohn, ich muss ja immer lachen, das T-Shirt. Du erzählst uns was über die Gasanlage. Jawohl. Wir haben das ja schon viele Jahre verbaut. Für die Leute, die es noch nicht kennen, hier hätten wir zum Beispiel eine 2-Flaschen-Anlage. Wir haben in diesem System, wie der Name sagt, 2 Flaschen, 1 und 2. Um hier kurz das Funktionsprinzip zu erklären, was diese Flasche so besonders macht, ist einmal die Beschaffenheit, nämlich dass sie aus Aluminium ist, somit fast 50% leichter als eure herkömmliche Stahlflasche. Zudem haben wir eben einen 80%igen Füllstopp, das ist dieser Nupsel hier oben. Sobald der dann halt eben anschlägt, macht das ganze Ventil zu, sodass nicht weiter betankt werden kann. Aha. Der zweite Schwimmer, der schwarze hier unten, der indiziert eben den Füllstand. Und da haben wir dann nämlich auch den Vorteil, aber das wird euch Julian gleich noch erklären, dass man das Ganze auch in das System, was man hier oben sieht, in das Victron-System quasi mit einbinden kann, sodass man das auf seinem Panel sieht. Wenn man jetzt aber von der Montage redet, haben wir eigentlich recht simpel die momentan neue Schnellkupplung, die durch die kommende Verordnung halt eben mit im System nun ihren Bestand hat. Das einfach nur, damit man den Schlauch schneller kuppeln kann. Die wird einfach an die Flasche geschraubt. Direkt danach geht es dann zu dem Füllschlauch. Der führt zum Tankstutzen. Den haben wir hier. Und direkt hinter dem Tankstutzen seht ihr jetzt nämlich das T-Stück. Das ermöglicht euch quasi beide Flaschen gleichzeitig zu befüllen. Bedeutet also, per Druckausgleich werden auch die Flaschen genau gleich befüllt. Also es ist nicht, dass Flasche 1 und 2 befüllt wird, sondern die steigen relativ genau gleich miteinander auf. Dann haben wir auch in dem jeweiligen Set, gibt es hier nämlich eine Tasche. Da sind in der Zahl 4 Tankadapter drin. Hier bei uns auch mit Sinterfilter, weil dadurch, dass ihr selber die Flasche befüllt, habt ihr dann natürlich auch die Möglichkeit zu entscheiden, ob und wie sauberes Gas schon in eurer Flasche drin ist, sodass es danach eben nicht mehr gefiltert werden muss. Also würde ich sagen, da brauchen sich die Kunden jetzt keine Sorgen zu machen, dass die jetzt automatisch aufhören müssen beim Betanken, sondern das machen die Flaschen selber, die Automatik an der Tanke selbst. Genau, ihr könnt euch das also genauso vorstellen wie beim normalen Tankprozess, weil das Einzige, was sich da unterscheidet, ist, dass man nicht mehr die ganze Zeit festhält, sondern man drückt eben einen Totmannschalter und der hört genauso wie beim normalen Tankvorgang komplett von selbst auf, sofern die Flaschen dann auch voll sind. Okay, ich habe ja das gleiche wie hier, das ist ja das Mäusekino noch. Und da sagst du, da hat Julian jetzt was Spezielles, weil das ist ja nervig. Genau, falls man eben einen kleineren Gaskasten hat, wird man das nicht unbedingt so gut sehen. Dann haben wir aber auch eine sehr günstige Variante. Das ist eben, wenn man sich einfach nur im Baumarkt einen Spiegel holt, den kann man sich in die Ecke hängen. Ist natürlich noch nicht das Gelbe vom Ei, sind wir ehrlich. Aber die nächst günstigere Variante, wo wir uns dann aber auch schon über 100 € bewegen, wäre dann eben eine Bluetooth-Füllstandsanzeige. Ja. Da ist es dann nämlich so, dass einfach die 2 Imbusschrauben hier, die halten eben diesen analogen Schwimmer noch fest. Die werden gelöst und dann kommt da einfach der neue Geber drauf. Da wird einfach nur dieses kleine Teil ersetzt. Das ist eine Sache von 5 Minuten. Und dann hat man eben eine Verbindung zu einer sogenannten Blackbox, die halt dann eben das Bluetooth-Signal per App eben für den Endverbraucher bzw. für euch als Käufer ersichtlich macht, wie viel Prozent ihr noch in eurer Gasflasche habt. Oder, wozu wir dann gleich kommen, gibt es noch die komplette Einbindung in dieses Victron-System. Das erzählt Julian dann aber. Noch zur Info, weil die Fragen werden in der Kommentarsektion bestimmt kommen, wenn es hier um die Eintragung geht. Also ihr müsst das Ganze nicht in eure Fahrzeugpapiere eintragen, lediglich in das gelbe Gasprüfheft. Das kann man dann eben bei eurem Gasprüfer vor Ort machen oder eben, auch wie ihr gleich den lieben Julian kennenlernen werdet, bei ihm. Oder sucht euch einfach jemanden raus, der aber auf jeden Fall nach G607 zertifiziert ist. Der sollte bestenfalls dann den Einbau auch vornehmen. Dein Rat jetzt an die ganzen Hobbyschrauber zum Thema Gas und Einbau. Meine persönliche Meinung, lass die Finger davon, oder? Sicherer wäre es auf jeden Fall. Und man hätte sowieso den Nachteil, selbst wenn man es selber einbauen würde, braucht man immer noch die Eintragung. So. Wenn man da jemanden zur Hand hat, ist zwar schön, aber man darf auch irgendwo den Aspekt nicht vergessen. Wir als Prüfer haften mit unserem Stempel. Das bedeutet, selbst wenn ihr Mechatroniker seid,
Schlosser oder sonstiges, wenn wir das selbst nicht verbaut haben. Es gibt Leute, die machen das bestimmt, aber habt zumindest Verständnis für die Leute, die es nicht machen wollen, weil wie gesagt, man haftet selber dafür und man weiß natürlich nie, wie genau wurde gearbeitet. Ja. Und wenn man natürlich dann jede einzelne Schraube nachprüfen muss, wird es auch wieder teurer, dann hätte man es gleich machen lassen können. Ja. Ist nur ein Gedankenansatz, kann natürlich dann jeder für sich selber entscheiden. Okay, also wie gesagt, meine persönliche Meinung kennt ihr, liebe Freunde. Lasst die Finger davon, lasst das ein Fachmann machen. Hier geht es um Gas, bevor hier euer Wohnmobil abschnürt. Zum Thema weitere zur Übersicht, das interessiert mich ja speziell. Es macht ja Julian Genau. die ganze Geschichte. Dann würde ich einmal weiterreichen. Julian? Ja, ich nehme gerne der Mikro. Genau, wir sind GNS Reisemobiltechnik. Wir haben 2 Filialen, und zwar einmal in Mönchengladbach, Ja. nicht weit weg von hier. Ja. Und eine zweite haben wir genau in Bruckberg bei Landshut, Ja. das ist in Bayern. Ja, südlich. Zwischen Regensburg und der A8. Ja, genau. Ja. Ja. Landshut ist ganz bekannt, so Landshut sagen wir ist so, bekannt. 30 Kilometer entfernt Genau. von Münchner Flughafen. Ja. Genau. Und wir machen klar Gas, was wir gerade mit der Dame gesprochen haben, aber auch wir machen so, könnt ihr gerne bei uns montieren lassen, diese Flasche. Ja. Ihr seid ja Fachleute. Wir sind Fachleute, genauso wie sieht man hier. Ja. Und auch wir erstellen die COC-Papieren, wir tragen die in gelbe Buch, wir machen auch Gasprüfung, wenn nötig ist. Ja. Genau. Mit diesem Schwimmer hat euch ein bisschen der Kollege Er wahrscheinlich hat hier. den Schwimmer erklärt, ja, Genau. mit dem Mäusekino, Genau, das, was gibt wir es auch, haben. genau. Ne, dann diesen Bluetooth, was man oben aufstecken Richtig, kann. richtig. Das ist ja die eine Variante. Genau. Aber mich speziell interessiert jetzt die Variante, wie kann ich das mit von 1000 Apps, die ich jetzt zurzeit habe, Ja. auf eine App gehen. Verstehen. Na? Dann braucht man so ein komplettes System, wie wir hier haben. Sagen wir so, wenn man hat Victron-Batterie wie hier, dann braucht hier dieses System. Hier haben wir einen Verteiler, hier der zweite Verteiler, ich kann euch zeigen. Ja, ist ein Verteiler mit Sicherung da drin. Ja. Und als Beispiel, hier haben wir die BMS für eine Batterie. Und wenn ich von hier erstmal hier gehe, pass auf, ich simuliere jetzt, dass eine Sicherung kaputt geht. Ja? Ja. Das ist eine Simulation. So, jetzt bringt er Dann einen Fehler. sofort ist ein Fehler. Und schau mal hier, ja, dann sagt er dir, dass diese Sicherung kaputt ist. Ja. Und dann auch welche Sicherung, weil du nennst diese Sicherung, genau, der bebt jetzt. Welche Sicherung zeigt er dir, ja, und wenn ich jetzt wieder der Sicherung zurück mache, dann ist der Fehler weg. Praktisch habe ich der Sicherung praktisch jetzt getauscht. Ja. Genau so sieht es aus, ja. Dann hier haben wir die BMS für die Victron-Batterie. Und wenn man eine fremde Batterie, sagen wir, nimmt, egal welche, müssen wir jetzt nicht nennen, dann braucht man diese Schand hier. Das ist das Gerät, die wir brauchen. Und so sieht man die Batterie. Wie viel Prozent haben wir, welche Spannung, was kommt rein, was kommt raus und so weiter und so fort. Ja. Und dieses Gerät, der heißt Servo, mit diesem Display, dann praktisch durch diese Kabel verbindet er meine Wechselrichter, ja, Den wir hier hängen. meine Solarregler, Ja. meine Booster, Ja. GX-Tank für verschiedene Gassensor oder Füllstände und so Wasser, weiter. Abwasser. Abwasser. Toilettentank. Kann ich auch durch diese Bus-Smart Dongle kann ich an und aus meine Wechselrichter machen. Ja. Hier kann ich eine LTE-Antenne, eine SIM-Karte rein. Aber das ist nur, ich habe kein Internet im Auto, das ist nur für Servo zu verbinden. ist so, Oder ja. kann man so wie hier eine LTE-Antenne einbauen, ja? Ja. Das kommt auf dem Dach, Router kommt in Auto, eine SIM-Karte rein Ja. und dann habe ich Internet in Auto, nicht nur für meine Server, sondern auch für meine Handys, Tablets, sagen wir, eine Smart TV und so weiter und so fort. Genau. Und wie funktioniert hier? Dann ist ganz einfach. Hier kann ich meine Wechselrichter an- und ausmachen, kann ich hier diese Landstrombegrenzung für verschiedene Campingplätze, wo ich nur 3 oder 6 Ampere habe.
Dann kann ich meine Booster sehen, hier wo Generator gibt es. Ich kann hier auch simulieren. Eventuell muss ich den Wechselrichter anmachen. Mal sehen, ob konnten wir das schnell machen. Und dann sehe ich, was meine Booster lädt. Dann kann ich sehen, was meine Solar bringt. Ja klar, wir sind jetzt in die Halle, wir haben hier kein Solar angeschlossen. Dann habe ich die Möglichkeiten, hier durch diese 2 Relais Pumpe anzumachen, einen Ventilator eventuell und so weiter und so fort. Oder gehe ich raus von hier, weil der Servo aktuell hat nur 2 Relais. Und wenn wir raus von hier, haben wir hier einen Extender von Relais hier unten. Ja. Und dann kannst du weitere 5, 6 Relais haben und so weiter und so fort. Ja? Was konnten wir noch hier machen? Das heißt jetzt praktisch, wenn ich das so sehe, ich habe jetzt komplett alles im Fahrzeug. Über eine einzige App. Füllstände, die ich mit einem Blick hier am Display ablesen kann. Hier. Ja, als Beispiel, ich habe hier Frischwasser, ich habe hier GLPG, entweder durch Mopeka oder durch SuperSense. Du kannst hier filmen und ich zeige dir, wie als Beispiel der aktuelle Schwimmer in Gas verändert sich. Guck mal. Julian simuliert jetzt den Schwimmer und zeigt uns an, hier die Übertragung, den Füllstand in der Gasflasche. Richtig. Na, also ihr könnt das 1:1 abrufen. Genau. Dafür gibt es eine App, ein einziges App. Gibt es eine einzige App, die heißt entweder Victron Connect oder VRM von Victron. Wo kannst du als Kunde dein System sehen, wenn du nicht im Auto bist. Wenn du im Auto bist, kannst du ganz gemütlich von diesem Display. Ja? Wenn du nicht im Auto bist und deine Servo ist verbunden mit Internet, dann kannst du von zu Hause entweder durch ein Handy, sieht es so mehr oder weniger aus, oder im Laptop, das sind, weil ich bin Einbaupartner, sagen wir so, das sind alle meine Kunden, aber du siehst dein System, ich nehme jetzt eine. Und du siehst hier, dass ich habe hunderte von meine Kunden. Ich nehme einfach eine und ich zeige euch, wie funktioniert hier. Das ist einfach mein Auto, muss ich nicht in ein anderes. Dann gebe ich hier bei Remote Console und dann verbindet er und sieht man genauso wie oben wie wir. So, das ist mein Auto, die ist jetzt 30 Kilometer entfernt bei mir in der Halle. Ist ein bisschen bewölkt draußen, ich bekomme nur 6 Ampere Solar, meine Batterie ist bei 83%, Wechselrichter ist aus, klar brauche ich nicht. Mein Verbrauch ist 2,2 Ampere über 12 Volt, ich bin nicht am Landstrom angeschlossen. Hier kann ich weiter die Füllstände sehen, bei mir ist Frischwasser, Grauwasser und Gas. Ideal, ne? Ja, oder habe ich Temperatursensoren von außen für Batterie, für Booster und so weiter. Ja. Wenn jetzt ein Kunde von dir die Anlage verbaut hat, und es ist ja immer so, dass die sagen, oh, ich habe jetzt ein Problem, ich komme jetzt nicht weiter, Sicherung kontrolliert, weiß da, wie das ist, ne? Man steht auf dem Stellplatz, Schweiß auf der Stirn und so weiter. Da kann man dich anrufen oder da kann man jetzt sagen, hier, könnt ihr nachschauen? Man kann mich anrufen, eine Nachricht schreiben und so, ich habe diese und diese Probleme. Dann weiß ich Bescheid, welcher Kunde ist. Ich nenne alle meine Kunden da in VRM. Dann gehe ich rein, der muss unbedingt verbunden mit Internet. Und dann gucke ich, wo das Problem liegt. An ein Soft, an ein Update, etwas. Und dann kann ich auch die Kunden helfen, wenn die, keine Ahnung, sagen wir in Spanien sind oder in Schweden oder in Norwegen oder. Also du kannst von der Ferne aus den Kunden helfen, er muss nicht zu dir in die Werkstatt und sonst was. Auf jeden Fall nicht. Was ist jetzt, wenn die Kunden dennoch mal ein Problem haben mit der Werkstatt? Wie sind da deine terminlichen Zeiten, Fristen jetzt zur Zeit? Ja, genau. Ja, wir haben auch, längere Wartenzeiten sozusagen. Wir sind jetzt bei 6 bis 8 Wochen. Aber es kommt was genau willst du von uns? Willst du so ein komplettes und schönes System? Klar, dauert ein bisschen länger, dann brauchen wir ein bisschen mehr Zeit. Hast du schon das System und brauchst du nur eine Erweiterung an Batterie? Oder hast du Servo, aber willst du einen Füllstand? Oder hast du 5 Module, willst du noch 2? Dann klar, bekommst du einen schnelleren Termin auch. Oder nur für Gas. Gas ist unser Thema für heute. Es kommt wie viele Flaschen, zwischen 3 und 5 Stunden Arbeit.
kommt mal klar, Kommt dazu. ein bisschen schneller, Ja. klar. Wenn ich mal ein kleineres Problem habe, kann ich trotzdem vorbeikommen Genau. und das abklären lassen. Genau. Wir sagen immer zu unseren Kunden am Telefon sozusagen, wenn das Problem ist, konnten wir sofort beheben. Bis eine Stunde machen wir gerne vor Ort. Wenn es ein bisschen länger, dann müssen wir einen neuen Termin machen. Ja, das ist genau. klar. Ja. Und bei uns ist so, wenn ein Kunde ein richtiges Problem hat, wir sind Menschen auch, wir sind Ja. auch Camper und wir verstehen. Ja. Ich fahre in Urlaub oder dann versuchen wir ein bisschen schnell zu helfen. Ja. Oder wenn gibt es richtige Probleme, und zwar Umdichtigkeit vom Wasser oder der Kunde hat überhaupt keinen Strom. Gibt es viele, die wohnen in Auto. Ja, ja. Ich kann nicht einen Termin in 6 Monaten wie andere geben. Das wird geht nicht. Ja? funktionieren. Nee. Das versuchen wir Genau. schnell möglich zu Und das ist ja der brennende Punkt in der Branche, dass man Genau. jetzt sagt, so ging es mir jetzt bei Richtig. Truma, ne, dass die Werkstatt gesagt hat, ja, Sie können in 6 Wochen herkommen, da stellen Sie mal das Auto für 3 Wochen her. Nee, das geht nicht. So funktioniert das nicht. Das Also geht es nicht, geht, es funktioniert bei dir Ja. in Mönchengladbach oder in Landshut. Wenn wir jetzt die Sachen einbauen lassen, wir wollen das ja machen, dann kurzfristig vorbeikommen, anschauen, was Gerne. müssen wir machen. Du sammelst die Daten zusammen Auf jeden Fall. auf dem Zettel. Da machst du unten drunter ist gleich plus minus 0 Genau. und dann schauen wir nach. Genau so ist. Gut, da Ja, Leute, bedanken wir wir freuen uns. uns auf euren Besuch. Super. Ja, liebe Freunde, Kompetenz pur hier. Süden, Osten, Süden, Landshut, A8, Genau. Regensburg dazwischen. Ja, ein bisschen unter. Ja, genau. genau. Und Mönchengladbach. Mönchengladbach, ja. Das ist die Richtung, ne? Hier Richtung die- Holland, ne? Genau, richtig. Ja, und dann haben wir hier Gera, Thüringen, das ist Thüringen. Thüringen, Sachsen, Genau. regional, ne? Brandenburg, Sachsen-Anhalt, ne? Ja, ja, alles zusammen. Alles, was du, dann haben wir die Gasfachfrau, Von der Nahe. toll, wo es den besten Wein gibt. von der Nähe. Ne? Also das ist der Kopf der ganzen Geschichte von Gasfachfrau und natürlich der Nachkömmling hier, Der Gasfachsohn. der Gasfachsohn. Wir bedanken uns bei euch, dass ihr die Zeit euch genommen habt für Wir uns. bedanken uns bei dir. Super Vielen und Dank. bleibt schön Dankeschön. gesund und wir sehen uns in alter Frische. Bis dahin, tschüss. Bis dahin, ciao. Komm, steig ein, wir fahren los. Mit Viola und Uwe wird's famos. Die Welt entdecken, Freiheit pur. Womo reisen, unser Abenteuer